Amen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Heilige Maria, Königin der Märtyrer. Heilige Maria, Königin der Jungfrauen. Heilige Philomena, du Belohnung für den Glauben deiner Eltern. Heilige Philomena, Kind des Segens. Heilige Philomena, Gott von Saterjugend angenehm wegen deiner Treue. Heilige Philomena, reine Braut Jesu. Heilige Philomena, geliebte Tochter der allerseligsten Jungfrau Maria. Heilige Philomena, du treue Spiegel der Tugenden Mariens. Heilige Philomena, Schwester der Engel. Heilige Philomena, rein wie eine Taube. Heilige Philomena, du zarte Anbeterin Jesu. Heilige Philomena, du Freundin der Einsamkeit und Zurückgezogenheit von der Welt. Heilige Philomena, du stille Rose für das Martyrium. Heilige Philomena, bitte für uns. Heilige Philomena, du angenehmes Schlachtopfer vor Gott. Heilige Philomena, der Wut der Tyrannen übergeben. Heilige Philomena, unerschütterlich bei jeder Qual. Heilige Philomena, im Gefängnis durch die göttliche Mutter getröstet. Heilige Philomena, an eine Säule gebunden. Heilige Philomena, gegeißelt wie dein göttlicher Bräutigam. Heilige Philomena, von einem Hagel von Pfeilen durchbohrt. Heilige Philomena, wunderbar von deinen Wunden geheilt. Heilige Philomena, wunderbar von den Engeln über Wasser getragen. Heilige Philomena, bitte für uns. Heilige Philomena, durch Gott von den glühenden Pfeilen geschützt. Heilige Philomena, großmütig dein Haupt, dem Beile der Henker darbietend. Heilige Philomena, bitte für uns. Heilige Philomena, bitte für uns. Heilige Philomena, mit der Krone der Jungfrauschaft und der Palme der Martyria geschmückt. Heilige Philomena, du ziehe der triumphierenden und streitenden Kirche. Heilige Philomena, berühmt durch viele Wunder. Heilige Philomena, bitte für uns. Heilige Philomena, du Trösterin der Betrübten. Heilige Philomena, du Stütze der Witwen und Weisen. Heilige Philomena, bitte für uns. Heilige Philomena, bitte für uns. Heilige Philomena, du Befreierin der Gefangenen. Heilige Philomena, du Führerin der Reisenden. Heilige Philomena, du liebenswürdige Beschützerin der Jugend. Heilige Philomena, furchtbar den bösen Geistern. Heilige Philomena, bitte für uns. Heilige Philomena, bitte für uns. Heilige Philomena, du treue Zuflucht aller, die dich um deine Fürbitte anrufen. Bitte für uns. Vom Unglück den Glauben zu verlieren. Bewahre uns, heilige Philomena. Von einer schuldbaren Gleichgültigkeit für die Religion. Bewahre uns, heilige Philomena. Vom Verlassen des Dienstes Gottes. Bewahre uns, heilige Philomena. Von der Liebe zur Welt und Eitelkeit. Bewahre uns, heilige Philomena. Vom Geiste des Hochmutes. Bewahre uns, heilige Philomena. Vom Geiste der Unlauterkeit. Bewahre uns, heilige Philomena. Von der ungeordneten Selbstliebe. Bewahre uns, heilige Philomena. Von der Menschenfurcht. Bewahre uns, heilige Philomena. Von der Gefahr der bösen Beispiele. Bewahre uns, heilige Philomena. Vom Unglück den Dienst der Welt, dem Dienste Gottes vorzuziehen. Bewahre uns, heilige Philomena. Ohl am Gottes, welches hinweg nimmt die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Ohl am Gottes, welches hinweg nimmt die Sünden der Welt. Erhöre uns, oh Herr. Ohl am Gottes, welches hinweg nimmt die Sünden der Welt. Erwarme dich, unser. In all unserer Trübsal und Angst, jetzt und in der Stunde des Todes. Komm uns zur Hilfe, oh glorreiche Jungfrau und Märtyrerin, heilige Philomena. Oh glorreiche Jungfrau, oh unbesiegbare Märtyrerin, heilige Philomena. Du hast aus Liebe zu Jesus, deinem Bräutigam, so viele Qualen erduldet. Dein Blut zur Bestätigung der Religion hingegeben, die ich selbst zu bekennen das Glück habe. Erlange mir einen lebendigen Glauben, eine feste Hoffnung, eine feurige Liebe und die Gnade, um die ich den Herrn in deinem Namen bitte. Vor allem, dass ich unserem Herrn Jesus Christus während meines ganzen Lebens treu diene und nach meinem Tode das Glück habe, ihn zu besitzen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, bis beim Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. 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 Frau und Herr Königin. Hör das Leben aller Sünder. Hör das Rufen deiner Kind an. Hör das Leben aller Sünder. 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 ZANG EN MUZIEK ZANG EN MUZIEK